Soll ich den nur ans Goschen halten? Ja, schon, halt ich. Nu is er geheiratet. Sasu Banane. Boah, kennst du das, wenn du so Spitze in der Nase hast? Jetzt geht's um folgendes Thema. Wir haben im Video vor dem 5000 Abonnenten Special gesagt, wir machen drei Specials. Das heißt, Nummer 1 haben wir schon. Nummer 1 haben wir schon hochgeladen. Das war das 5000 Abonnenten Special, hat euch auch ganz gut gefallen. Ja. Nummer 2, wir werden Pizza liefern, das kommt noch, das ist noch in Planung, weil das ein bisschen blöd ist, weil wir meistens am Wochenende so ein bisschen verplant sind. Ja. Und dann haben wir gesagt, wir werden die drei am besten bewertetsten Kommentare, wenn's in unserer Möglichkeit liegt, umsetzen. Schauen wir doch mal, was die drei am besten bewertetsten Kommentare sind. Auf Platz 1 mit 119 Likes auf seinen Kommentar. Fang mit Platz 3 an. Nein. Okay. Hat uns der Herr Folgerek geschrieben. Und zwar: Ihr müsst mich einladen und es gibt eine schmalzige Runde Goaß Pong. Ja, wir haben uns ja mit dir schon in Verbindung gesetzt und haben gesagt, das werden wir machen. Wir werden aber keine Runden Goaß Pong spielen, weil das soll ja eigentlich eine Bestrafung sein, wenn der Gegner trifft, sondern wir haben uns da schon ein wenig was anderes überlegt und machen das Ganze ein bisschen spannender. Lass dich überraschen, wir schreiben's jetzt an, wann's passt, und werden das durchziehen. Glaubt euch, das wird euch gefallen, definitiv. Oh yeah. Dann geht's weiter. Auf Platz 2 von der Arnold, einer unserer Mitarbeiter, hat aber 65 Likes, somit auf Platz 2. Macht's einen Bauwagen-Porn. Der wird kommen. Auf jeden Fall. Und weil der kommen wird. Und mit Vollgas in dein Gesicht wird der kommen. Oh yeah. Der frische King 6765. Der kommt von uns aus der Gmechten, den kennen wir auch persönlich. Verarsch ein paar Freund von dir mit ein paar Pranks, vor allem an Reis, und film's und macht's ein geiles Video draus. Wir haben geredet mit einigen Personen, die bei uns in die Videos mitgemacht haben. Mit Reis hab ich geredet, mit ein paar Freunden von uns haben wir geredet und es ist eigentlich, wir sind einstimmig zu dem Entschluss gekommen, auch wenn das Ding auf Platz 3 ist mit 55 Likes, dass wir das nicht machen werden. Weil es gibt viele Sachen auf YouTube, mit denen man viel Klicks generieren kann. Pranks zählen da aktuell dazu. Aber wir haben ein gewisses, naja, Niveau, kann man sagen. Nein, es ist einfach nicht unser Ding. Wir machen keine Pranks, weil wir hängen sie nicht hinten an den Trend an, den was jeder Depp schon macht. Und um jetzt mit Pranks noch wirklich einen Knaller zu bringen, da musst du Sachen bringen, die was so krass übertrieben sind. Und deswegen sehen wir das ehrlich gesagt nicht ein. Dafür werden wir aber zwei Sachen machen, die auch noch in die Kommentare waren. Und das wären auf Platz 4 eine Betonmaß im Betonmischer. Wir wollten eigentlich kein Betonmaß machen, aber die Idee mit dem Betonmischer, die findet man trotzdem irgendwie geil. Ja, das ist schon. Und deswegen werden wir eine Betonmaß im Betonmischer machen. Und was wir halt heftig gefeiert haben, das ist, glaub ich, irgendwo auf Platz, was weiß ich, ist wurscht jetzt. Macht's ein Video, wo ihr alle in einem Bulldog-Anhänger Wasser eindreht's und dann vom Frontlader in den Hänger eispringt's. Ja, ein Kipper stell ich zur Verfügung. Am Frontlader. Am Frontlader. Ah ja. Und das Wasser. Nein, das Wasser holen wir von dir. Das Wasser holen wir aus dem Boden. Okay. Mit der Odelpumpe. Das können wir machen. Ja, wir haben so Wasserpumpen, das geht schon. Ah, okay. Zapfwellenpumpen. Da gibt's ein Video, wie wir's aufbauen, und da gibt's ein Video, wie wir's machen. Das gibt schon wieder zwei Videos. Wisst ihr, was das Aufrufe gibt? Bah! YouTube Money. Hey, das machen wir auf jeden Fall. Oh yeah. Ihr könnt euch also auf einen Haufen große Videos freuen. Und wir werden weitermachen, weil's uns geht. Ja, Frage. Sagen wir zu viel Frage? Jetzt mal in die Kommentare schreiben. Wir haben darauf angegeben worden, dass wir zu viel Frage sagen. Kann ich bestimmt mehr sagen. Frage. Auf jeden Fall schaut ihr vorbei auf Facebook, Instagram und Snapchat. Wir sehen uns beim nächsten Mal, wenn's wieder heißt Bayerisch für Anfänger oder irgendein anderer Kaas auf dem Kanal. Das war der Amazing Race. Und der Bavaria Blogger. Bis zum nächsten Mal, seid freundlich. Habedere.